Leute, mein Ehemann und ich, wir haben uns heute zusammengefunden, um uns einer Challenge zu stellen. Guck, wir haben schon die Heavy-Werkzeuge dafür sogar. Das sind richtig krasse Werkzeuge, ich meine. Und weil wir beide dafür bekannt sind, dramatisch zu singen. Hello, can you hear me? Habe ich euch auf Twitter gefragt, uns ein paar Begriffe zu senden, die in Songs vorkommen. Und diese befinden sich hier drin. Jeder von in uns muss Messbecher. Zieht jeder von uns abwechselnd einen Begriff. Das Mikrofon liegt hier in der Mitte. Okay. Und wer sich schneller das Mikrofon greift und einen Song singen kann, die Lyrics müssen auch richtig sein. Man muss mindestens einen Vers kennen. Scheiße. Komplett. Das geht nicht hier mit so... Bitches! Bitches! Da hoch, wenn ihr diesen Song sehen wollt. Und wer dann die meisten Punkte hat, okay. Der ist Master. Ich bin bereit, du. So, wer zieht als erstes seine wir schnick, schnack, schnuck, schnick, okay. Snack. Ja, ich zieh. Du ziehst als erstes. Ich hab gewonnen. Weil ich verloren hab. Du hast, ja. Das erste Wort ist Sex. I wanna sex you up. You ready? Yes. For the sex rockstar. I've been fucking hoes and popping pillies, man. I feel just like a rockstar. Das war ja wohl klar, dass das dein Lied ist. Ich liebe Post Malone, er hat so lange Beine. Was? Der hat so lange Beine. Hat und er dann, nicht lange Haare? Oh, alles ist lang. He's been fucking hoes and popping pillies. Always. You will always be my baby. Yeah. Mariah Carey. Natürlich. Army. Gesetze in deinem Kopf alle Songtexte von yeah. Mariah Carey. Weißt du, wie viele Lieder die hat? Ich bin gerade Internet Explorer. Ich bin nicht Google Chrome, warte mal. Disney-Lied vielleicht? Das geht ja alles. Disney-Lied machen wir doch gleich bei das mir. Das muss ja nur einmal vorkommen. Sins. Holy shit, ich muss doch alles mit Sins kennen. Das muss irgendwie so ein Jesus-Lied sein. Boah, das sind schwere Wörter. Christmas-Song. God had sinners reckoned. Oh mein Gott, was? Nicht Sins, Sinners. Zählt das? Ja, okay. Kriegst du. Saufen. Nein, muss ein Schlagerlied sein. Schlager. So ein Ballermann-Song. Saufen. Boah, das sind voll die schweren Lieder. Saufen, morgens, mittags, abends. Morgens, mittags, abends, ich will saufen. Oh mein Gott. Morgens, mittags, abends, ich will saufen. Geil. Check. Achso, ich habe einen Punkt bekommen ja, und du nicht. Ich schon ich weiß nicht, ob wir... Bitte wieder ein Mariah Carey-Lyric. Girl. Want you to make me feel like I'm the only girl in the world. Ich wollte, I'm not a girl. Oh mein Gott. Ja, aber das kam nicht raus. Ey, Girl, gibt's so viele. Die einfachen Wörter sind auch schwer dann, ja, ne? Weil du einfach so eine Kartei hast an Auswahl. Du bist doch dran. Oh, down. Down. Nein, wait. Baby, are you down, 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 down. Geil. Ja, übrigens, ich bin da. Ich auch. Oh, das ist... Boah. Geht das auch, wenn es Plural ist? Ja, es geht schon. Ich schlaf alleine, einfach alleine auf. Und dazwischen träum ich von dir. Oh. Geht das auch, wenn es Plural ist? Träum ich von dir. Oh. Natürlich, Helene ist meine Queen. Helene, Zeit. I've been there all night. Wir haben dasselbe Lied. Been there all day and boy, got me walking side to side. Okay, ich habe eine Confession. Eigentlich war das ein Mariah-Lied in meinem Kopf. Ich höre ja nur Mariah. Deine Atem. Aber ich kenne die Lyrics nicht. Oh, echt? Herzbeben, nee. Herzbeben überleben. Ja, das ist ja ein Helene-Song, aber ich kenne die Lyrics nicht. Herzbeben, lass uns leben, wir wollen was erleben. Wer kommt denn auf sowas? Das war von uns beiden echt ein verschenkter Punkt an niemanden, weil keiner von uns einen Punkt bekommen hat. Okay. Aber. My heart will go on and on.
da wo sie diese Diamantenkette ins Wasser geschmissen hat, das ging gar nicht, Leute. Das war 59 Karat blauer Diamant. Schau mal, hier ist mal der Make-up-Fleck von deiner Stirn. Was? Wann ist meine Stirn auf den Tisch gegangen? Die Wahrheit kommt raus. Oh mein Gott. Der Opernsänger singt auch. Singt der das? Oder ja, ist der es, wohnt ist unter Musik? Mir ein Opernsänger. Hit me, baby, one more time. Oops. Der hat ja gerne ein ganz anderer Song, oder? Oh, Nacht. Atemlos. Oh mein durch Gott. Die Nacht. Helena, girl, call me. We need to do a duet. Fancy. I'm so fancy. Ja, ba, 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 ba. Ich kenne kein Lied mit Fancy. From LA to Tokyo. Do you know you're beautiful? Yes. Du kennst das Lied nicht? Keiner kennt dieses Lied. Es ist ein Sarah Brightman-Lied. Was? Alter, was? Du hast 8 Punkte und nicht nur 6? Touch my body, put me on the floor, wrestle me around, play with me some more. Touch my body. Okay. Ich kenne kein Lied mit Gay drin. Ach, ich bin ja mit einer Frau verheiratet jetzt. Oh, fuck, warte kurz. They see me night and day time, having such a gay time. They don't know what I go through. Was ist das für ein Lied? Cause I'm so in love with you. Oh. Savage. Ich kenn die Lyrics von dem Lied nicht. Scheiße. Es gibt ein ganzes Lied. Oh, wait, no. You think I'm an ignorant savage. Oh nein, scheiße. I've been so many places, I guess it must be so. But still I cannot see if the savage one is me. How can there be so much that you don't know? You don't know. Love. And I will always love. We're going up, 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 up. Euphoria. Wie kommst du auf diesen Song von allen? Ich bin schwul. Hit me, baby. Das one Lied benutzt time. Du? Ja. Nicht Justin? Baby, baby, baby. Lady. Das gab doch so diesen Challenge. Lady in red. Fame. Standing in the Hall of Fame. Bringt eh nichts. Du hast mich echt haushoch gewonnen mit 12 zu 10. Thank you, Mariah Carey. Es muss auf jeden Fall ein Rematch geben. Ich würde sagen, wir machen auf deinem Kanal das gleiche, nur mit Disney-Songs. Da freue ich mich schon ganz besonders drauf. Außerdem gibt es bei Mikey gerade eine komplette Serie zu der Bachelorette, die ihr euch auf jeden Fall auch reinziehen solltet. Denn in guten sowie in schlechten Zeiten nichts kann uns trennen. Ah, oh, so emotional. We'll always love you.